Die Bachstelze ist eine schlanke, 16,5 bis 19 cm große Stelze mit einem langen Schwanz und einer grau-schwarz-weißen Grundfärbung. Die Flügeldecken sind einfarbig grau, der Bauch ist weiß. Auf der Brust ist ein schwarzer Latz zu sehen. Im Prachtkleid färben sich bei Männchen und Weibchen Kehle, Scheitel und Nacken schwarz. Jungvögel haben bereits einen dunklen Latz, allerdings ist er nicht schwarz, sondern dunkelgrau. Insgesamt sind sie noch mehr unauffällig grau gefärbt als die sehr kontrastreichen Altvögel. Schwanz und Beine der Bachstelzen sind besonders lang und tragen zum typischen Stelzengesang bei. Bachstelzen sieht man wirklich oft am Boden entlang trippeln, abrupt abstoppen und mit dem Schwanz wippen. So gezeichnet und gefärbt sind Bachstelzen in Österreich unverwechselbar. Die grazile Stelze singt fein, zwieselnd, zwitschernd. Dies ist allerdings nur selten zu hören, viel öfter vernimmt man den Ruf, ein feines Zisis. Kaum ein anderer Vogel zeigt in Österreich ein geschlosseneres Verbreitungsbild als die Bachstelze. Als Brutvogel der offenen und halboffenen Landschaften und Kulturfolger brütet sie vorzugsweise in Nischen und Halbhöhlen, angefangen von den Niederungen bis in die Zentralalpen. Es sind Bruten bis über 2000 Meter dokumentiert. Wir gehen heute von einem Bestand von 65.000 bis 95.000 Brutpaaren aus. Bachstelzmännchen setzen ihren schwarzen Latz, der Balz übrigens richtig, in Pose. Sie nähern sich dem Weibchen an, positionieren sich gegenüber von ihr und senken den Kopf mit der weißen Maske zu Boden. Dann erheben sie den Kopf, strecken die Brust hervor und fächern dabei die Flügel auf, als wollten sie die Blicke auf den Latz lenken. Der schwarz-weiße Schwanz wird dabei auf den Boden gedrückt. Das Schauspiel kann sich einige Male wiederholen und endet dann mit der Paarung.